dritte Part von Splatoon 1 Remastered hier haut geht der Führung. Wir sind an der dritten Welt schon angekommen. Wir hatten letztes Jahr viel Rätsel über interessante Themen und geht heute noch Führung. So, wir gucken für dich natürlich um den Level Nummer 11 dann zu finden. Geheimtinte mal anders wird den heschen. Du lebst der kleine Kinder aber dann nutzen wir eben heute ein wichtiges Thema für du durchzuschaffen als in Online-Kampf, weil halt Geheimtint, Mull, ahnisch das. Das Level mir persönlich wird viel gefallen. Das ist doch gleich wieso. Voilà, genau, erwähnst, dann geht auch wirklich eine Challenge an dem Spiel, weil du musst plan laufen. Die sieht hier. Ich kann noch über Flasche gehen, dann gesehen wieso Top-Lesung das sei. So, an der Zeit, wo ich da im Heuer am Background das Video spielen, geht da ein bisschen an die Geschichte ran, mit Kriegsgeschichten an den Online-Body aus dem Programm. Minimal noch für dich am Anfang zwei Sachen zu erzählen, nämlich Splatoon, also Spiel war doch Preise, sich ergattert wird. 2015 bei den Game Awards war die beste Shooter am besten Multiplayer Award den gekriegt hat. Also Shooter oder richtig das aber Shooter-Spiel. Auch hat man Fairfight bis kann schon für die Leute heißt was. 2016 als den Titel vom besten internationalen Multiplayer-Spiel überreicht gehen. Also das Spiel hat Potenzial. An der kleine den Online-Window zwei respektive sogar drei Titel erzählt, wo Multiplayer da steht. Und dann nach dem Dach kommen, wo ich fürs Splatoon 1 hauptsächlich den Multiplayer erklären. Mit deiner Seite, also mit zwei Hauptkategorien nennen wir einfach so. Die eine Seite mit dem Standardkampf, das ist der Revierkampf, genannt. E-Modus, und dann sind noch Casuals und noch die größte Community aus dem Land gibt, das der Main Niveau, also der Main Level von Splatoon definieren, das da war nicht so viel auf wie möglich muss eben da machen, am Dauer für so eine Party dauert eben aus 3 Minuten. Mein Kollege können Kollege den Mann nicht spielen, auch noch Notjoin auch nicht zu frohen am Modus den Datusik. Da kann man nur bei den kompetitiven Modus, da gibt es 3 verschiedene Möglichkeiten. Hier auf der einen Seite Herrschaft, den zweiten als Turmkommando, an wie ich schlecht schon erwähnt hat, Operation Goldfisch aus den dritten, den hast du ja richtig spät nur kommen gewirrscht. Ein Ranked-Modus, den erklären ich auch vom Rang her, du gehst, du kannst direkt an den Rank gehen, du musst für dich der Level fürs Platoon Level 10 kriegen, präsentiert bei Level 1 und auf Level 10 zu kommen geht relativ fix, also wenn du nicht lange gebraucht. Du fängst mal 10 minus als Rang, der Tisch dort gelöst auf Level guckt mit einem extra Buchstaben, extra Rang dafür angebaut, mal 10 minus geht es los, musst du eben von 0 bis 100 drauf schaffen, ich meine, du fängst immer 30 Jahre-Nachrichten in Erinnerung und wenn es dann 100 gepackt ist, dann geht auf der Rang C, C+, wenn du C da packst, dann bis auf die 100er Grenze zu kommen, da geht es B-, B, B+, A-, A+, S. Ja, hat kein S-, also das ist so eine alphabetische Reihe falsch. Wieso sowas hat, wie es bis heute kein S wie Splatoon wahrscheinlich. Wie Squid Gott, ich weiß nicht. Also, so hast du das S+ als das Maximum, wenn du der S-Rang erreicht ist. Wenn du mit deinem Kollegen spielst, kannst du doch dran nicht verlieren. Das ist auch, fand ich persönlich gut. Mir auf der anderen Seite, man ja weiß, da dann gesagt, hier war nicht enorm. Ich hoffe, für Splatoon 2 live Nintendo Geist. Ist sogar mit Mario Kart oder so schön Sachen zu updaten. Also wie gesagt, 5 Minuten dauert so ein Match, hat einem 3 Minuten, sogar 5 Minuten plus eben noch Verlängerung, wenn die gehen durch, der erklärt das Spiel beim nächsten Level ein kurz. Kann ich Lobbys machen, mit einem Passwort für zu joinen, und so viel und so fort. Und ich hatte es erst erwähnt, alle Modi, wie sie heischen, ne? Herrschaft, Turmkommando und Operation Goldfisch, hat ein mega Load, da wäre schon mal nicht tot gewesen. Den nächsten Tod leistet lang, ob sie schweren, die können doch gleich Schlummermenge Schutzfeste do verloren. Dann muss man alle gucken, dass du noch ein bisschen solven. Also bis lo ist schon bald tauscht vom Spiel durch, ist sie noch nicht gestört. So, Minute Drop, das hier doch den Captain Kugelfisch. Ja, ich war nur bewusst, denke ich, kurz auf mit der Erklärungen, weil es okay wäre. Wenn man die Schriftrolle kurz durchgehen, was deren ist. Das könnt auch haut vielleicht noch drüber packen mit der Zeit, von das für nichts keinen Abschnitt, wo ich den erzählen. Ja, wir gucken als Schriftrolle wie so dünn, die zum 100% zählen. An der Seite kurz erklärt, Mode aus Splatoon auch eine ganz wichtige Differenz
die ist auch angebaut von da hier alles tipptopp. Aber mal bei der Mode sind gehen wir an Level 12 da das natürlich lo den Oktofluter auf der Hut hier steht war kleiner Fail soll normalerweise nicht aufspringen kann mal 4 kommen den Linkling auch bis nervös will wann Loren die rankt Modi und alles sagt voilà, tap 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 ne so da noch richtig kompetitiv pass denke op voilà bitte nicht nachmachen also der Sprung oder das auch was du musst üben Fehlwerk zu packen voilà. Level 12 Oktoflut up der Hut ich präsentiere nicht heuer dem Level die Eschke so duschen als Plateau die beginnt man die Eschke und ich habe heuer am Skript abgeschrieben so Dusche da dass sie am Wirtsbüscht die ausgeben Gameland sollte ja V geil gespielt gehen das sei nicht dazu kommen mit Bullshit happens also Kategorien ein den Standard an der Revier kam also der Standard das Revier kam mir nach der Rankmodus Kategorien ein System den auf 4 Stunden ändert wo dann so Maps auch immer gewählt oder rotiert gehen und du musst wirklich diskutieren aus dem Modus gut oder schlecht ich habe mehr erhofft und sie gespannt wie gesagt das Platon 2 werden handeln weil an Lo halb bisschen nach den Dusche und drin gespielt geht lass man der Herrschaftserklärung also vom Rankmodus den Herrschaft was geht in der Herrschaft dem drums gange für Kontrolle über 1 oder 12 für definiert Flaschen zu kriegen Techt am Fangpaper zum Standard dass der ziemlich simpel gehalt just der Teil Flaschen geholt sind so rumziehen einfach so an dem müssen dafür in gewissen Zeit auch an Urspruch erhalen die kleinen Areale gesagt genannt an pro Map sind die wirklich auch differenziell die gehen verschiedenen Platz sind die 4 definiert von den See für seine Kipp kann anhöhlen sie wird eng oder 2 du musst eben noch an 2 Dimension und da geht auch Counterruf von 100 fängt den an da muss auf 0 drauf kommen hoffentlich du hast natürlich ideal denk Wunsch denken dass du direkt auf 0 kannst mir gleich mal wenn du gegen nicht spielst so einfach aushalten der Counter geht so lange hoch bis dem Moment wo eben der Gegner wenigstens eng oder respektiv die ähnliche Flash Areal durch im anhört an respektiv neutralisiert das auch mal wichtig so kompetitivissportler vergessen die am Land Courant sind dem Moment wann von der Gegner packt nach real selber zu holen respektive auf die 2 das eine Diskussion weil zu verschiedenen verschiedene Maps denkt dann die hat da geht der Counter für Siegruf ganz wichtig du kriegst eine Strafzeit abgebombt fängt eben noch bei 100 für die Geld und dann geht probieren noch für 0 zu kommen und dann eben den Strafzeitfaktor den aus da ein random Faktor das also bis heute nicht richtig bekannt bis nie richtig verstanden so viel Strophen etc so fort das 5 Minuten Zeit für 0 zu kommen nur 5 Minuten hoffentlich Gewinner da steht wen am niedrigsten also wen am musste bei 0 drin hast natürlich von dem Moment an teuer Fisch ach Verlängerung also Nervekitzel als pur gesagt fand du wirklich da sind ein paar Tiere entschieden genau am höchsten Niveau die Hünden geleden mir auch einst da war dem noch dann kommen zum zweiten Modi das ist dann Turmkommando war immer klein gefällt Turmkommando suchen 2. Juli 2015 notrechtlich aus Platoon angebaut gehen also nicht nehmen den Operation Goldfisch mir auch den Turmkommando ist reinkommen aber das Turmkommando schmengen du seht schon kleinen Themchen du musst da drauf kommen an der Get Count eben du fängst bei 100 Dollar musst gucken an die gegnerische Basis ob ein gewisser Platz für 0 zu kommen also mit der Level gepackt ich habe kurz dann Turmkommando war vielleicht schlecht hat auch angefangen ich will aber auch wirklich als durchkriegen wir gucken nach Schriftrolle was natürlich immer an der Breschen ist ein bisschen blöd mir ha so eng wichtig nämlich Zeit für Krisch mit Nocturianer also auch ein ganz historisch allerweise fürs Platoon die man ob gedrewe Kräner fürs Platoon 2 Splatoon auch so Nintendo da enttäuscht fürs Platoon 2 du sind gespannt wie du der Geschichtentwicklung 4 geht Spoilers mein ganze Projekt soll nicht 4 liegen also Level 13 wahrscheinlich mein Unglückslevel verreckt Plattformen ja, also mal der Herrschaft einmal Turm kommen also Herrschaft hat man durch Turmkommando Turmkommando damit steht ein kleines Tierchen da geht immer
Und du musst eben gucken, eine Person geht durch, um den Turm zu sehen. Hat der Mate drauf, sie wird noch sehr viel geht. Und geht eben das mal Tierchen ein kleines Tierchen zu trinken, drinnen. An jeno Ecke, also 400 Frucht pro Map, ist das nicht so ideal, geben wir mit. Ich habe noch ein kurz, ich präsentiere dann den Asian Dots als ein Projekt, aber jetzt so schön ist. Gib mal seinen Grundmolenker schon ein gewiss. Jupp, da das dann noch oft gelesen, den Asian Dot. Und am dritten Part hast du mehr leider geschützt, mehr was shit happens. Also, zurück zum Turm. Auf verschiedenen Necker von allen Maps, das ist wirklich schwierig, Steinzug durchzukommen. Den Turm ist bei uns auch als Slack-Turm definiert ging. Auch gerade wie bei der Herrschaft, wenn du gehst an den Turm, der man die behält, dann ist auch gut am Jump, da kannst du auch eine Strafzeit, Strafcounter, der man einfach direkt kriegen. Ne? Und das ist eben Ziel von der Mitte bis an die Gegnerbasis oder umgedreht, die Gegner bis an die Eisbasis kommen. Wie der sich packt oder wenn am Los der 0 Druck hat, kann er da packen, für zu gewinnen. Und das kann auch wirklich etwas ganz, ganz Wichtiges von keinem Turm aus. Neutralisiert sich und du gehst aber mit von der Map, also von der Turnier Stimmung, die man zurück. Das ist etwas ganz Wichtiges, weil zum Beispiel, wenn man einen Fall, wo 8 Leute gleichzeitig aufkratzen, ist doch so ein Fair-Death-Situation, oder so Kaffee kommen. Also, wir hatten doch schon oft, dass jetzt dann so ein momentan Ruhe-Feld hast, das ist das Beste, was da geschehen und nicht alle Kippen. Am Anfang gut gespielt, leider nicht für einen Victor durchzuziehen, aber eben an einen Turmkommando ist das dann noch mehr interessant für die Kippe, die 4 ist, was das packen. Dann geht der Turm beim neutral zurück. Und auch wie beim Herrschaft, beim Turmkommando, ist auch mehr geht von Verlängerung. Wir hatten eigentlich auch an der selben 10 Minuten Verlängerung noch alles umgedreht gehabt am Turm. Das ist wirklich phänomenal gewesen. Und eben den Spezialfähigkeiten, die ich schlecht erwähnt habe, ist der Text interessant für die Kombination. Ich kann eine Kombination erklären, es ist wirklich easy, wenn eine Person jetzt ein Schild hört, an alle Goal touchieren den, dann können sie sich wirklich schützen. Im Turm stehen. Das ist wirklich mit der Kombination ein ganz wichtiger Faktor für kompetitive mir. Soll ihn auch wirklich benutzen. Weil wir gucken nach dem High Level dann durchzukriegen, und da geht es doch schon ziemlich gut für und High. Und dann hast du nach der letzten Operation Goldfisch im Programm, ne, den hast du schon letztes ein bisschen geschwert. Und dann gucken wir mal 4 oder also ein bisschen Panikmacherei, also 2 Deaths in ein Kind mehr gesehen. Level 13 den Angleckspark für Mengen echte Let's Play ha gewircht, also so ich krasch war und schwissen no hängt nachher no, dat war mir der war gut gemischt hat. Naja, da guck mal nach Level 14 weil andere machst, ne, du krämer noch eng online Map präsentiert mit dich nach Schriftrolle die ausnehmende Entwicklung vom Krisch auch Explosionen Co alles erklärt. Der merkt also haut aus ein Krischzeit meinem YouTube-Channel. Kriegsgeschichten. Das nämlich nicht am Zweiten Weltkrieg mit das Platoon kriegt von dem er schwätzen. Da geht der Level 14 im Oktober legen hinterhalten, ne? An Pucasus Skaterpark, eine Online-Map, die wir dem Moment tun, ne? An wir gehen zur Operation Goldfish, also das war wirklich der 15. August 2015, als no kommt dritten letzte Modus vom Ranked. Und das ist ein Goldfischkanone, die an der Mitte steht. Die in der muss erkämpfen an die auch zu Schutz von sich an den Barriere Goldfischbarriere Deutsch und in dem Moment muss für die kreieren voilà, den muss noch gut für die kreieren dann hast du Goldfisch befreit und kann immer tun voilà. An den do hört doch geleckt, also wir waren bei den Online Stages, also da war geleckt die Base so kann man schätzt da war Japaner den noch aktiviert. Gut, wir gehen dann nach zurück zum Goldfisch, die Barriere und so gesperrt. Also Berlin an den Goldfisch erobert wird, nennen das Team zur Aufgabe. Und den Spieler beim Goldfisch muss aufpassen, dass der nicht getroffen wird. Der zweite ist sich selber sicher am Goldfischer Richtung Kegel nach, in der gegnerischer Basis ist, für dann eben anzudocken. Kann ein bisschen mit American Dodgeball, American Football in die Richtung vergleichen, wo sie eben dann nicht komplett dynamisch schwul sind. Aber effektiv, es geht eben darum, ihn zu schützen, weil im Moment, wenn ein Spieler den Goldfisch schützt, der kann just beim Goldfisch das wen
wie nennen het ich Strahl aufschecken den dat wäre doch aus Platoon 2 komplett an net haut viel Spoileren nee, sowas da soll mir dem Leilo gepackt an der Breschrim kurz ein Keier ne und dann geht nach bis um Goldfisch und dann guckt man nach Kleder bis durch das schwarze Lo zum Schluss zum Part und da zählt auch noch der Bayern ganz kleine Bossfight weil er erst dann Level 14 Victor von den Inklingen die wat der Krisch kurz so geschwert der gesehen also du genug Schriftrollen Scheiner Nägehol benutzt für die ganze Kriegssituation umzuschwätzen. So. Wir gehen dann die Schade am letzten Paar geschwert, es geht weg Ströms, so eine gewisse Rotation für einen Bossfight zu dem Jack im Hinterhalt, an dem Moment den unerbittlichen Flugobjekt am Depot zu hören noch. Der Blauhafen-Depot, das ist auch ein Online-Map, die du als nächstes Wert gesehen. Du kannst einen Kampf eben stattfinden. Zurück zum Goldfisch. Der Goldfisch war doch wichtig, dass die kannst du 6 Sekunden selber als Personage, wenn du nur 6 Sekunden in den Arm hast, beginnt ein Geplupp und dann passt explodieren am Goldfisch. Und wie gesagt, Ziel ist es, so weit wie möglich immer bei den Kegel zu kommen, die an der gegnerischen Basis normalerweise an der Gegend steht. Also das ist evident. Und von explodiert, das kann eben nicht Chase, gelebt macht. Und ja, das ist eben leider so. Der Goldfisch war auch von denen nicht zu beleben, man leckt keins durch. Und ja. Er kriegt aus Platoon 2 den richtigen Update. Das hat wirklich auch besser aus. Ja. Es geht eben nach Möglichkeit nicht auf den Standard an der Revierkampf und Privatkampf abzumachen, so geht auch kompetitiv nicht gespielt. Du kannst dann unabhängig, du kannst Maps alles auswählen, Spielmodi kannst entscheiden, du kannst auch zufallmäßig sogar von den Maps noch alles ausschalten. Ne? Egal ob es zu 8 passt oder zu 2 oder zu 3 oder zu 4, wird immer ganz witzig aus der Community selber zu stehen. In heute ein Sieg, Überlegungen gemacht und er hat das auch gut gewischt. Weil er eine Packelo wahrscheinlich nach dem UFO als Hinterhalt. Und da gebe ich noch halt kurz neben der Waffe ein Thema von der Kleidung nur schwätzen. Das war recht, nur dem es mal da gepackt hat. Voilà, das hat man da gepackt. Dann gehen wir jenerem mal den kleinen Elektrowälz als Fischen. Und dann hat man das da gemischt. Natürlich wirklich dann ein Wall of Text von Makrut, ein Wall of Erklärungen nennen wir mal einfach, ne? Von dem ganzen Online-Modus. Und da könnte man nicht so, das Platoon 1 hat kein Office. Da gehen da noch Spieler, das hat man noch der Fall. Weil er eigentlich in der Truppe aus Kriegszeit,en ich mein Diensthalle was besteht, wenn er das Urwen längs aus dem Dach, die Captain Cutterfield stammt der Mutz, die Katz wie es ein dünn war und die anderen zwei Agent Nummer 1 Nummer 2 gibt es mal einfach definieren. Da ist eben an der Geschichte doch kurz erklärt. Voilà, ich präsentiere nicht noch Boss 3, aber während der Boss 3 gucke ich schon noch ein bisschen. Ich muss noch Zeit hören für die Kleider kurz umzuschwätzen. Und dann wäre schon der dritte Part durch und dann wären wir schon alle an der Haltung von Splatoon 1 Remastered durchkommen, vegetative Parts, nächstes Jahr dann plus minus eine Haltung. Ich freue mich schon mal, dass ihr dabei seid, aber wie gesagt, das Projekt muss einfach kommen für die Arbeit, die sich gemacht hat. So. Erst dann der Boss Nummer 3 von der Welt 3. Der Octovolver dreht durch. Hallo, sehen Ziel hier. Wir haben genau den nämlichen Abbau von einem Bossfight, weil ich nachher mal kritisieren, dass das leider nicht der Fall ist. Ziel ist wirklich schon die Flash und anzuführen, dass den Octovolver, das ist eigentlich Beyblade, kannst du vergleichen nachher wie so, die Spin-Schisschen, die alle Menschen muss am Grab hören. Beyblades wäre besser. Und hier ist eine Referenz immer zum Beyblade, die muss da zum Stock kommen, den du Pfaff. Überall platziert, den ich gleich ein bisschen mit Kanäls gesehen, aber an einer Zeit, wo wir das Dolo machen. Erklären ich noch kurz Kleidung. Nämlich nicht der Waffe kannst du noch Kleidung individuell ableveln. Du siehst eben 3 Geschäfte an Kopolis für die Schuhe, für die Kappbedeckung und für Kleider im Moment, T-Shirt, was für sich alles, wirklich alles. Und die Kleidungen verleihen dem Charakter mit einem schön ausgesehen noch, nee, auch wirklich. Du kannst Spezialeffekte drauf hören. Ja. An alle Kleidungsstücke, die größten Feld werden bei 15% ausgemauert.
oder bis méi so go Prozent dat war auch eng ganz komischgeschichte immer rauszufannen net sinn City gin da erzählt ja da erzählt de gréste Wert huet dat mees gezielt an Jahr hat immer so 5 oder 10% noch wann die drei Felder ënnen dann ze summen den amchte Symbol as dat ein Kombi ausgeleist an wieso ist du bist wie negativ schon am Ufang zu schwätzen den Leute doch gehen der Volver dat war der Punkt wo kompetitivere bisschen und Schwese kommmers fällt Leute einfach von der User die Werte zu hacken sind wirklich Kombinationen berücht die gönnet konnte gehen und du wennst fand ich immer so die Kleidungen ich sehe ein bisschen enttäuscht dass das Platoon 2 die Ohren bringen man dann Leveln et werde wahrscheinlich der Grund sind dat Leute Case kriegen, weil die Werte aber OP sind dem wie müssen gehen in verschiedene Marken und dann hast du so Kombination die machen können wo können die Wert kreieren so 400 fort das ist das Beispiel dass der Ninja Sprung kannst merken du kannst Bomben die Welt natürlich und wie viele andere Hauptfähigkeit weil er mit der Lode und Boss von der Pferd oder dritter Welt immer gepackt Welt kommt an bis kurz geschwert das ein Thema kann ich noch nichts bisschen auch vielleicht durchkommen das Punkt ist ehrlich möchte kompetitiv bis fut ja wann ihr gesagt wie die kompetitiv Turnieren Lernturniere sind du genannt einfach neutral Gegenstand geholt du musst ihn diskutieren wie das am Online möchte am E-Sport etc also 4 und also fort Maja Milo nach einem frisch zwischen Frequenz dat wird weil schna mal Tick kreen an hey guckt die Stadt selber das kein gute Entschädung ja ein Party dat kann ja immer im Sinn als du fortlebst ne der Kapte Kuttelfisch gött du mal da gekidnappt den mich fand also net Kuttelfisch fand und ich mein Zeit dummer de Padre opzahlen so unsere Merc gucken ab bis nächst vollstand wo man Ersatz für den Kuttelfisch auf Gleiche kriegen. Alles gut, bis dann.